Der Moment, wenn der Urlaub vorbei ist. Habeck! Ich bin's, der Birger. Tja, die Sommerpause ist vorbei! Die ist vorbei jetzt! Es ist Wahnsinn, wie schnell das 3,5 Wochen vergehen können. Das ist wirklich, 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 wirklich fragwürdig. Und WOW ist da auch nicht ganz unschuldig. Aber egal. Wie versprochen, kommt hier das kleine Video, damit ihr nicht vergesst, dass irgendwann einmal wieder weitergeht. Und wann geht's weiter? Wie ich euch letztes Mal schon gesagt hab, am 9. September. Das darf morgen sein. Ha! Die Frage ist jetzt nur, damit das Video nicht einfach 30 Sekunden dauert und irgendein hingerotzter Haufen Scheiße ist: Mit was geht's weiter? Ich hab mir natürlich ein bissel was ausdenkt. Und mit was fangen wir an? Mit was fangen wir an? Mit Blair Witch fangen wir an. Horrorspielchen, nice! Das Zweite, was ich mir ausdenkt hab, ist Man of Medan. Ebenfalls ein Horrorspielchen. Nice! Und das Dritte, was ich mir ausdenkt hab, ist Visage. Das dürfte wahrscheinlich die meisten von euch freuen, wenn man so zurückdenkt an Februar, Anfang des Jahres. Ah, halt die Fresse. Halt die Fresse. Oh, lecker! Nice, nice, nice! Dann hab ich mir noch was ausdenkt, und zwar, das kannt massiv in die Hosen gehen, kannt aber auch massiv lustig sein. Das weiß ich noch nicht. Und zwar, weil der Landwirtschaftssimulator im Multiplayer so wunderbar funktioniert hat, ohne Getrolle, ohne Gedings, und euch hat's auch massiv gut gefallen, hab ich auch schon so ein bissel angekündigt, hab ich mir denkt, Ende September kommt FIFA 20 raus. 20, Entschuldigung. Und da gibt's einen lustigen Pro-Modus, wo man zu 11, also als eine ganze Fußballmannschaft gegen eine andere Fußballmannschaft spielen kann. Und wenn das nicht lustig wird oder werden kann, ja, dann weiß ich auch nicht, was sonst noch lustig werden kann. Dann geht's natürlich irgendwie weiter mit, mit was geht's dann eigentlich weiter? So weit war ich noch nicht. Na, so weit war ich noch nicht. Und was uns bis dahin noch alles einfällt, das werden wir dann sehen. Ich mein, das muss fürs Erste einmal langen. Wenn ihr natürlich irgendwelche tollen Vorschläge habt, immer her damit. Ich kenn auch nicht alles, das ist eh klar. Vielleicht übersehe ich auch irgendetwas. Haut es rein in die Kommentare. Ansonsten sehen wir uns morgen, wie gewohnt, jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr bis ungefähr um 10. Haut euch eine, ah ja, stopp, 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 noch nicht reinhauen. Ich hab ja versprochen, ich arbeite auch schon an der Grillstaffel. Ja? Dauert noch ein bisschen, aber sie kommt. Versprochen. Wir sehen uns morgen um 8. Haut euch eine, habe die Ehre miteinander. Warum geh ich eigentlich immer aus der Bier raus? Hoppala, ich hab noch was vergessen. Moment. Aufmerksame Leute unter euch haben das Ding vielleicht registriert. Was ist das? Was ist das? Moment. Holy shit. Titten waren noch nie so real. Aber man kann mit Sicherheit auch tolle Spiele damit spielen. Und wenn das nicht gelangt, dann weiß ich's auch nicht. Habe die Ehre. Montag, Mittwoch, 8. Brr.